Wie das an dem Hausfenster hängen bleibt. Genau. Gott, oh Gott, oh Gott. Dauert das denn noch? Und man achtet nach. Mann, da ist es lang. Ja. Und Arme werden arm. Und wo der Donnerschlag herkommt, dann ist es. Endlich kriegen die für ihr Geld das bezahlt, die hier wohnen. Das stimmt. Geld kostet, oder nicht? Wer denn hier? Was denn? Zum Hotel fahren. Hotel. Wir können doch andersrum fahren. Hier fahren wir zum Hotel. Mann. Was kostet das? Und uns beide lassen sie nicht studieren. Ja, genau. Das geht aber lang. Ja, genau.
wirklich großes Feuerwerk. So sehr groß, ja. Schluss. Vielen Dank für Ihre Bemühungen.